السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. गुज़श्ता दिनों In den vergangenen Tagen hat ein Journalist in einem Kommentar geschrieben, ebenso hat ein australischer Politiker dies gesagt, dass die Lehre des Dschihad und einige anderen Bestandteile des Islams der Grund dafür sind, weshalb Muslime sich radikalisieren. Über die islamischen Gebote hat auch ein Regierungsvertreter von Großbritannien in den vergangenen Tagen gesagt, dass es auf jeden Fall Gebote im Islam gibt, die dazu befähigen, dass Extremismus entsteht oder dass Härte entsteht, weswegen einige Muslime oder weswegen die Muslime im Allgemeinen zum Extremismus neigen. Heutzutage wird im Namen des Islam in Syrien und im Irak hat eine Vereinigung ihre Herrschaft etabliert im Namen des Islam und dort diese Länder zu einem Teil auch vereinnahmt. Und diese Leute haben die westlichen Völker nicht nur bedroht, sondern auch tatsächlich Angriffe gegen unschuldige Menschen gestartet und Menschen getötet. Diese ganze Situation hat dazu geführt, dass die Menschen in Angst und Furcht leben und auf der anderen Seite auch, dass einige Führer von verschiedenen Ländern aufgrund ihres Unwissens oder weil sie Gedanken gegen den Islam hegen, die Möglichkeit bekamen, gegen den Islam zu sprechen. Die Leute, die etwas sagen wollen, sagen und schreiben, dass es auch in anderen Religionen zwar solche Gebote gibt, die zur Härte führen, aber ihre Anhänger sind entweder solche Menschen, die diese Lehre entweder nicht befolgen, oder es wurden gemäß der Situation Änderungen in dieser Lehre vorgenommen und man hat diese Lehre angepasst den Bedürfnissen der Zeit. Und sie sagen, dass deswegen auch der Koran gemäß diesem Zeitalter angepasst werden muss und seine Gebote auch angepasst werden müssten der heutigen Zeit. Deswegen sagen sie, dass es doch bewiesen ist, nach ihrer Meinung, dass ihre Lehre zumindest haben sie zugegeben, dass ihre Lehre nicht
von Gott geschickt ist, sondern eine von Menschenhand gemachte Lehre ist. Und natürlich musste dies auch passieren, denn diese Lehren, auf die sie sich berufen, konnten niemals bis zum Ende Bestand haben, und Allah hat es auch nicht versprochen gehabt, dass diese Lehren bis zum Tage des jüngsten Gerichts Bestand haben werden. Aber im Heiligen Koran hat Allah gesagt, Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Das heißt, wir haben diese Ermahnung, diesen Koran hinabgesandt, und wir, Allah, wir sind es, die diesen auch beschützen werden. So hat Allah auch solche Mittel geschaffen, die zum Schutz dieses Korans notwendig waren. Der verheißene Messias ﷺ hat in verschiedenen Büchern diesen Vers des Heiligen Koran erläutert und einen Kommentar dazu abgegeben, und an einer Stelle sagt der verheißene Messias ﷺ, dass es seit jeher die Praxis Allahs ist, dass wenn er ein Volk an einer bestimmten Tat hindern möchte, dass er dann in der Vorherbestimmung dieses Volkes schreibt, dass einige Menschen auf jeden Fall diese Tat begehen werden. So wie in der Tora auch Allah die Juden ermahnt hat, dass sie die Tora und andere göttlichen Bücher nicht abändern sollen. Deswegen war es auch Pflicht, dass es einige geben sollte, die dies genau tun werden. Aber im Koran wurde nicht gesagt, dass ihr den Heiligen Koran nicht abändern sollt, dass ihr diesen nicht abändern sollt, sondern es wurde gesagt, Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Das heißt, wahrlich, wir sind es, die den Koran hinabgesandt haben, und wir werden ihn auch beschützen. Dann sagt der verheißene Messias ﷺ, dass dieser Vers klar macht und deutlich macht, dass wenn ein Volk geschaffen werden wird, welches diesen Koran zerstören möchte, dann wird Allah vom Himmel seiner Geliebten schicken, um den Koran zu beschützen. Mit der Zeit kamen diese Menschen, diese Menschen, die nun hier vorherrschen wollen, den Koran zerstören oder die Lehren des Koran zerstören, weil ihre eigene Lehre nicht mehr da ist oder nur Buchstaben da sind. In den vergangenen Tagen es gibt verschiedene Arten von Nachrichten, die heutzutage per Twitter oder WhatsApp und so weiter verbreitet werden. Und es gab ein Filmchen, in welchem zwei Jungen in einem Buch, wo Koran drauf stand, einige Verse vorlasen, und viele Leute auf der Straße wurden dabei befragt, was sie davon halten. Und als auf dem Umschlag stand, dass das der Koran ist, waren alle der Meinung, dass der Islam und die islamische Lehre doch so brutal ist, weswegen die Muslime dies tun. Nach einiger Zeit sagten diese Jungen und machten den Umschlag frei und zeigten, dass das nicht das Buch des Islams ist, sondern dass das die Bibel ist. Und das ist die Lehre der Bibel, die du eben vorgelesen hast. Und niemand macht eine negative Anmerkung über die Bibel. Aber wenn der Name des Islams kommt, dann kommen immer Angriffe. Und sonst, wenn es die Bibel ist, dann lacht man und geht weg. Eine Frau sagte, ist das wirklich die Bibel? Ich habe niemals daran gedacht, ich bin christlich aufgezogen worden und habe nie gedacht, dass das die Bibel ist. Das ist der Zustand dieser Menschen. Wenn ein Muslim eine falsche Tat besteht, dann wird dies dem Islam geschuldet. Wenn es aber ein Mensch von einer anderen Religion tut, dann sagen sie, er ist verrückt oder er kann nichts dafür. Wir glauben und wir wissen, dass es einige muslimischen Gruppierungen gibt, die im Namen des Islams falsche Taten begehen und deswegen auch den Namen des Islams in Verruf gebracht haben, aber die Lehre des Heiligen Koran zur Zielscheibe zu machen und gegen den Islam dermaßen argwöhnisch und mit Hass vorzugehen, das ist nicht in Ordnung, und
macht auch ein Präsidentschaftsanwärter aus den USA, der heutzutage gegen den Islam wettert. Diese Menschen können sagen, was sie wollen gegen den Islam, aber die schöne Lehre des Islam kann niemals mit einer anderen Lehre gemessen werden. Keine andere Lehre kann sich messen mit der schönen Lehre des Islam, noch ihre selbst erschaffenen Gesetze, die sie zeitgemäß hergestellt haben, können mit dem Islam konkurrieren. Allah hat auch in dieser Zeit gemäß seinem Versprechen für den Schutz des Heiligen Koran einen geliebten Menschen geschickt, der uns mit der schönen Lehre des Islams vertraut machte. Der verheißene Messias ﷺ sagt an einer Stelle, der Heilige Koran, dessen zweiter Name Zikr ist, war eine verborgene Wahrheit und kam, um diese Wahrheiten ans Tageslicht zu bringen, gemäß dem Versprechen Allahs, Inna lahu lahafizun, wir werden diesen beschützen, hat Allah auch in dieser Zeit vom Himmel einen Lehrer geschickt, der gemäß Wa'acharin na minhum lamma yalhaqu bihim, er wird unter den Letzten sein, und ich bin es, der zu euch spricht, der dieser verheißene Mensch ist. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, Allah hat gesagt, Inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu lahafizun, und versprochen, den Koran zu beschützen, dass er den Koran und den Islam selbst beschützen wird. Dadurch hat er die Muslime vor dem Übel und vor dem Unfrieden bewahrt, vor dem sie standen. Gesegnet sind jene Menschen, die das wertschätzen und davon profitieren, die der Jamaat des verheißenen Messias al-Islam beitreten. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, Allah hat gemäß seinem Versprechen, um die Herrlichkeit des Heiligen Koran noch einmal zu etablieren, im 14. Jahrhundert mich geschickt. Die Wahrheiten und Unterstützungen und Hilfen des Heiligen Koran sind mit mir, und kein Mensch und keine andere Religion kann dies von sich behaupten heute. Diese Sachen sind als Antwort auf die Einwände dieser Menschen gedacht, die gegen den Islam wettern, und sie geben auch zu, dass ihre Religion tot ist, weil sie in Anführungszeichen zeitgemäße Lehren erfunden haben. Deswegen ist ihre ursprüngliche Religion tot. Aber der verheißene Messias al-Islam hat in dieser herrlichen Ansprache auch die Muslime aufgefordert, dass die Angriffe, die durch die Medien und durch verschiedene Aktionen gegen den Islam gemacht werden, dass ihr die Möglichkeit habt, euch mit jener Person zu verbinden, die die schöne Lehre des Islams wieder beschützen wird und diese Feinde mundtot machen wird durch ihre Argumente. Jene Menschen, die den Islam mit Extremismus und Terrorismus verbinden. Jene Gruppen oder Menschen, die mit dem Schwert den Islam verbreiten möchten, sind in der Tat solche Menschen, die jenen helfen, die gegen den Islam sind. Der verheißene Messias al-Islam hat uns klar und deutlich gemacht, dass diese Zeit nicht die Zeit des Schwertes ist. Und das Schwert zu erheben war nur eine Erlaubnis, die mit verschiedenen Bedingungen verknüpft war, und zwar nur in der ersten Zeit des Islams, dass nämlich die Feinde versucht haben, den Islam mit dem Schwert zu bekämpfen. Der Islam ist voller Liebe und Barmherzigkeit, und auch der Heilige Koran ist voll von dieser Lehre. In dieser Zeit muss man diese Lehre verbreiten, und jeder Ahmadi sollte versuchen, diese Lehre zu verstehen und ihr zu folgen.
und eine Bindung mit Gott einzugehen. Nur dann können wir in der Tat auch die Pflichten eines Ahmadis erfüllen. Heute brauchen sowohl Muslime als auch Nicht-Muslime von uns die Rechtleitung über die Wahrheit. Jene, die gegen den Islam wettern, sind unwissende Menschen. Sie sind Jahil, ignorant und unwissend. Und wir müssen ihnen ihre Ignoranz und Unwissenheit zeigen. Die Lehre des Islams beinhaltet Frieden und Freundschaftlichkeit. Und gemäß der Lehren des Islam werden wir dies auch den Menschen zeigen. Wir müssen diesen Menschen zeigen, dass ihr ohne Wissen sagt, dass der Islam Terrorismus beinhalte. Das ist eure Ignoranz und eure Unwissenheit. Wir müssen auch den Muslimen sagen, dass das Morden und Töten und sich in Gruppierungen gegeneinander aufstellen eine Sache ist, die dem Islam schadet. Obwohl wir nicht so viele Mittel haben, können wir, soweit es uns möglich ist, durch Presse, Medien etc. diese Aufgabe tun. In jedem Lande und in jeder Stadt müssen wir dies tun. Die Welt braucht das wahre Gesicht des Islam. Durch die Segnungen Allahs kümmert sich die Jamaat überall darum, aber die Situation und der Zustand ist folgendermaßen, dass wir die Medien ununterbrochen damit konfrontieren müssen und die Menschen aufklären müssen. Durch die Segnungen Allahs hat USA auch sehr viel gemacht, auch hier, auch in Deutschland. Wir müssen diese vergrößern, verbreiten. In den vergangenen Tagen wurde im Parlament von Großbritannien ein Mitglied des Parlaments von Glasgow hat über die Jamaat Ahmadiyya gesagt, dass es Menschen gibt, nämlich Ahmadi-Muslime, die die wahre Lehre des Islams befolgen. Und ich habe ihr Peace-Symposium auch besucht in Glasgow und sie war sehr begeistert. Und die Innenministerin, die dort war, sagte, dass der Islam, den die Ahmadis präsentieren, wirklich anders ist als jene Terroristen, die den Islam zeigen. Und Ahmadis sind in der Tat friedfertige Menschen. Und sie sagte auch, dass die Ahmadis nicht eine neue Lehre gebracht haben, sondern die Lehre des Koran bringen. Das geschah und dann war es wieder ruhig und die Menschen werden wieder vergessen, dass diese Frage gestellt wurde im britischen Parlament und dann nichts mehr da ist. Aber man muss das immer lebendig halten, was die Lehre des Islams ist. Und man muss, wenn wir ruhig sind, einmal irgendwo eine Nachricht geschickt haben und dann ruhig sind, dann, egal ob ein Akt des Terrorismus geschieht oder nicht, passiert in den Zeitungen Folgendes, dass Schlagzeilen gegen den Islam verbreitet werden und wieder die Menschen gegen den Islam sprechen. In den vergangenen Tagen, als ich in Japan war, gab es auch dort Menschen des Bürgertums, gebildete Menschen. Auch ein christlicher Priester sagte, dass die Lehre des Islams, die ihr im Lichte der Anweisung des Korans zeigt, diese Lehre braucht die ganze Welt. Nicht nur Japan, sondern die ganze Welt. Er sagte aber, das bringt nur dann etwas, wenn man diese Botschaft nicht beschränkt auf diese Veranstaltung, sondern in Japan ständig diese Lehre den Menschen nahegebracht wird. Selbst Menschen, die nicht uns anhängen, die aber einen Gerechtigkeitssinn haben, sagen, dass wir nicht ruhig sein sollen, sondern der ganzen Welt diese Botschaft weitergeben sollen. Nur dann kann das etwas bringen.
Auch die Jamaat in Japan hat die Aufgabe, eine Planung zu machen und dies lebendig zu halten. Genauso hier in diesem Lande und in der ganzen Welt, in allen Ländern der Welt, ist es wichtig, die schöne Lehre des Islams, die der verheißene Messias Islam uns erklärt hat, dass wir diese verbreiten sollten. Niemand kann vor dieser schönen Lehre des Islams etwas sagen. Und der verheißene Messias Islam, hat uns alles im Lichte des Heiligen Koran erklärt. Und wir finden dies auch in der Literatur der Jamaat. Allah hat für die wahre Erläuterung und richtige Erläuterung des Heiligen Koran und um diese zu verbreiten und um diese zu beschützen, und hat Allah den verheißenen Messias Islam geschickt, wie der verheißene Messias Islam gesagt hat. Er hat in seinen Büchern und Malfuzat und Reden sehr eingehend diese Lehre erklärt. In dieser Zeit ist der Heilige Koran beschützt worden durch Allah mit dem Mittel des verheißenen Messias Islam. Durch ihn hat Allah den Heiligen Koran beschützt, und das ist die Aufgabe eines jeden Ahmadis, dass in jeder Gruppierung und zu jedem Menschen diese Botschaft gelangt und dass überall diese Aufgabe getan wird und die Pflichten erfüllt werden, die dem Bett des verheißenen Messias Islam zugrunde liegen. Ich werde nun einige Beispiele nennen, die die Schönheit und friedfertige Lehre des Islams belegen. Allah sagt im Heiligen Koran: La ikraha fid din. Es gibt keinen Zwang im Glauben. Dann sagt Allah: Walau sha'a rabbuka la amana man fil arzi kulluhum jami'a. Walau sha'a rabbuka la amana man fil arzi kulluhum jami'a. Wenn Allah es gewollt hätte, seinen Willen durchzusetzen, dann wären alle Menschen auf der Erde Gläubige geworden. Aber wenn Allah die Menschen nicht mit Zwang bekehrt, willst du dann etwa die Menschen mit Zwang bekehren, dass sie glauben sollen? Der verheißene Messias Islam sagt an einer Stelle: Der Islam hat niemals Zwang gelehrt. Auch Allah sagt dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam: Wenn Allah es wollte, la amana man fil arzi kulluhum jami'a, dann, wenn Allah es wollte, dann würde jeder Mensch, der auf der Erde vorhanden ist, ein Gläubiger sein. Aber Allah wollte es nicht. Deswegen soll auch der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, obwohl er dies wünscht, sagt Allah, dass auch deswegen dies nicht passieren wird, nur weil du es wünschst. Deswegen sollte man immer wissen, dass das die Lehre des Islams ist, die deutlich macht, dass der Islam niemals Zwang lehrt. Der verheißene Messias Islam sagt, der Islam hat niemals Zwang gelehrt. Wenn man den Heiligen Koran und die Ahadith und die Geschichtsbücher liest und soweit der Mensch die Kraft hat, dies mit Weitsicht und Verständnis liest oder hört, dann kann man sein Wissen erweitern und mit Überzeugung sagen, dass dieser Einwand, dass der Islam quasi mit Zwang verbreitet wurde, völlig absurd, unverschämt und mit der Realität nichts zu tun hat. Und das ist eine Vorstellung von jenen Menschen, die die Geschichte nicht kennen und den Koran nicht kennen, sondern die Lüge und Argwohn hegen. Aber ich weiß, dass diese Zeit nahe ist, dass jene Menschen, die nach der Wahrheit streben, wissen werden, dass das leere Verleumdungen sind. Können wir jene Religion als eine Religion des Zwanges bezeichnen?
über die Allah im Heiligen Koran sagt, La ikraha fid din. Das heißt, es ist nicht erlaubt, jemanden durch Zwang eine Religion aufzuzwingen. Können wir eine Religion mit Zwang verbinden? Jenen Propheten, der 13 Jahre lang in Mekka nur gelehrt hat, dass ihr Übel nicht bekämpfen sollt, sondern geduldig sein sollt. Ja, als aber die Feinde alle Grenzen überschritten und die Religion des Islams von allen Seiten bedroht war, hat Gottes Würde es als richtig erachtet, dass jene Menschen, die das Schwert erheben, auch mit dem Schwert bekämpft werden. Sonst hat Allah im Koran nirgendwo Zwang gelehrt. Wenn irgendwo Zwang gelehrt werden würde, dann würden die Gefährten des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam aufgrund ihrer Zwangsbekehrung wären sie niemals in der Lage, aufrichtige Standhaftigkeit zu zeigen bei Zeiten, wo es notwendig war. Denn wenn man durch Zwang bekehrt wird, dann kann man keine Treue zeigen zu verschiedenen Zeiten. Aber der verheißene Messias sagt, unser geliebter heiliger Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und die Treue seiner Gefährten ist eine Sache, die wir nicht erläutern müssen, sondern jeder kennt dies. Dann sagt der verheißene Messias Islam, es gibt 3 Kämpfe, die im Islam stattfanden, 3 Arten von Kämpfen, als es hart wurde und die Menschen, die Muslime, die Erlaubnis bekamen zu kämpfen. Erstens, dass man sich beschützt und so sich wehrt. Dort ist es erlaubt, sich zu beschützen. Zweitens, als Strafe für vergossenes Blut. Das heißt, wenn jemand Blut vergossen hat, um ihn zu bestrafen. Wenn jemand uns bekämpft hat und in einem Krieg oder in einer normalen Situation gibt es auch Strafen. Und drittens, um die Freiheit zu etablieren. Das heißt, jene Menschen, die den Islam töten wollten und Muslime töten wollten, um sie zu beseitigen. Jene Menschen, die sagten, warum seid ihr Muslime geworden? Und ihr habt eure Religion geändert, deswegen töten wir euch. Dann sagte Allah, diese Menschen töten die Menschen nur, weil sie Muslime geworden sind. Deswegen könnt ihr sie bekämpfen. Der verheißene Messias sagt, außer diesen 3 Möglichkeiten gibt es überhaupt keine andere Möglichkeit, das Schwert zu erheben. Allah sagt im Heiligen Koran, ihr dürft niemals für die Religion das Schwert erheben, sondern ihr sollt durch eure wahren Vorbilder die Menschen zu euch ziehen. Und ihr sollt nicht denken, dass der Islam am Anfang mit dem Schwert verbreitet wurde. Denn dieses Schwert wurde nicht erhoben, um die Religion zu verbreiten, sondern um sich zu beschützen vor den Angriffen des Feindes oder um Frieden herzustellen. Aber niemals war es Sinn, durch Zwang den Islam zu verbreiten. Jene Menschen, die nur denken, dass der Islam mit dem Schwert verbreitet werden sollte und sie kennen gar nicht die Vorzüge des Islam und ihre Taten sind wie die Taten der Tiere. Sie sind wie Tiere, sie verhalten sich wie Tiere. Der Koran hat mit diesem Zwang und diese Botschaft des Islams und des Koran, dass es keinen Zwang gibt im Glauben, es reicht völlig aus. Und wie ich gesagt habe, viele gebildete Menschen, auch ein christlicher Priester hat gesagt, dass diese friedvolle Lehre des Islam eine Lehre ist, die man verbreiten muss. Und diese Botschaft des verheißenen Messias geht auch in Erfüllung, nämlich die wahrhaftigen Menschen werden wissen, dass das Argwohn und Lüge ist, die gegen den Islam hervorgebracht wird. Aber auch wir müssen gemäß der Anweisung des verheißenen Messias die schönen Lehren des Islams vorstellen. Und die können wir nur vorstellen, wenn wir selber Bescheid wissen davon. Wir müssen unser Wissen erweitern.
Und dann sagte der verheißene Messias Islam, durch eure schönen Vorbilder sollt ihr die Menschen zu euch ziehen, damit die Menschen zu uns kommen. Das ist eine große Verantwortung eines jeden Ahmadis, dass wir den Heiligen Koran verstehen, das Wissen uns aneignen und aufgrund unserer Vorbilder die Menschen zu uns ziehen. Dieses Wissen und diese Taten sind es, die in dieser Zeit uns die Kraft geben können, in der Jamaat und in der Dienerschaft des verheißenen Messias Islam den Heiligen Koran und den Islam tatsächlich zu beschützen und uns an dem Schutz des Korans und des Islams zu beteiligen und der Welt zu zeigen, dass wenn ihr wahren Frieden auf der Erde etablieren wollt, dann kann dies nur durch den Heiligen Koran geschehen. Jene Menschen, die den Islam nicht akzeptieren, dazu sagt der Heilige Koran an einer Stelle, وَقَالُوا إِن نَتَّبِعِ الْهُدَى مَعَكَ نَتَخَطَّفْ مِنْ أَرْضِنَا. Sie sagen, diese Führung, die zu dir gesandt wurde, wenn wir dieser folgen, dann werden wir von unseren Ländern vertrieben werden. Das heißt, die Lehre des Islams wurde nicht deswegen kritisiert, weil sie Zwang beinhalten sollte, sondern jene Menschen, die gegen den Islam kritisieren, sagen, wenn wir deiner Lehre folgen würden, dieser Lehre des Friedens, dieser Lehre der Ruhe, dann würden die Völker um uns herum uns zerstören. Wir würden isoliert sein. Das heißt, die Lehre des Islam ist eine Lehre, die die Menschen zu Freunden machen möchte, die Frieden verbreiten möchte, die Botschaft der Liebe verbreiten möchte. Wenn es einige muslimischen Gruppierungen gibt, die nicht dies in die Praxis umsetzen, dann ist dies ihrem eigenen Fehlverhalten geschuldet und sie haben zwar den Koran, aber befolgen ihn nicht. Die Lehre des Koran, die Gebote und der Schutz, den sie gegenüber dem Koran leisten sollten, den tun sie nicht. Der Schutz des Koran geschieht nur durch den verheißenen Messias Islam und seine Jamaat und wir haben die Verpflichtung dazu. Wir müssen durch unser Wissen und durch unsere Vorbilder und unsere Werke der Menschheit zeigen, dass die Welt nicht vom Islam bedroht ist, sondern von solchen Menschen, die gegen den Islam sind. Und wie der verheißene Messias Islam auch gesagt hat, in diesem Zitat, den ich vorgetragen habe, dass diese Menschen, die den Islam kritisieren, dass sie lügen, und diese Lüge und Verleumdung ist eine Sache, die sie aufgrund ihrer eigenen imperialistischen politischen Ziele tun, um an der Macht zu bleiben, möchten sie diesen Unfrieden. Auch der Unfrieden in den muslimischen Ländern ist vielen Großmächten geschuldet. Selbst in großen Medien sagen diese Menschen selbst, dass dieser Zustand des Extremismus in den Muslimen, dass dies eine Sache ist, die von unseren Regierungen gefördert wurde. Nach dem Irakkrieg oder aufgrund der Zustände in Syrien haben wir selber diese Zustände geschaffen. Ich möchte die Muslime und jene Menschen, die im Namen des Islams Extremismus begehen und falsche Taten an den Tag legen, ich halte diese Menschen nicht für schuldfrei. Aber dieses Feuer wird tatsächlich auch von Großmächten angefacht. Ein großer Grund dafür, für diesen Terrorismus ist, dass man nicht gerecht handelt von diesen Großmächten aus. Es reicht nicht aus, dass eine Großmacht eine Rede hält und dann alles gut wird, sondern jeder Analyst durch Medien kann durch die Medien seine Ansichten verbreiten, jeder Mensch, der dies möchte. Auch heute sehen wir, dass auf der einen Seite man den Extremismus bekämpfen möchte von diesen Großmächten aus, aber auf der anderen Seite gibt es Bestrebungen, Waffen zu liefern, Ressourcen zu liefern oder finanzielle Transaktionen zu leisten. Obwohl sie wissen, wie das alles passiert, haben sie ihre Augen verschlossen.
der Frieden auf der Welt und die Zerstörung des Friedens geschieht nicht nur durch diese Muslime, die gegen die Lehre des Islams agieren und so Unfrieden stiften, sondern auch große Regierungen sind genauso daran beteiligt, die aufgrund ihrer persönlichen Interessen, die ihre persönlichen Interessen immer im Vordergrund haben, und für sie ist der Weltfrieden eine sekundäre Angelegenheit. Ein wahrer Muslim weiß, dass Allah Salam ist, also Friedensgeber ist. Er möchte für seine Schöpfung Frieden schaffen. Und unter den wahren Muslimen sind es sicherlich die Ahmadis, die darüber Bescheid wissen, die das Verständnis dafür haben, dass Allah der Menschheit Frieden geben möchte und welche Gebote er dafür geschickt hat, um Frieden zu schaffen. Wie sehr Allah dafür, welche Gebote er gegeben hat. Allah sagt im Heiligen Koran: Allah sagt im Heiligen Koran: Als er sagte: O mein Herr, diese Menschen wollen nicht glauben, sagt Allah: Du sollst ihnen vergeben und sagen: Salam, Friede sei auf euch. Sie werden selbst erfahren, was der Islam wirklich bedeutet. Das ist die Lehre des Heiligen Koran. Wenn der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu Gott ruft, dann leugnen die Menschen, und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagt als Antwort: O Allah, ich möchte ihnen doch nur Frieden geben, rufe sie doch nur zum Frieden auf, und diese Menschen verleugnen mich. Sie leugnen nicht nur, sondern sie möchten mich sogar vom Frieden abhalten. Allah sagt: Fasfahanhum, vergib diesen Menschen. Sie haben überhaupt kein Wissen, sie sind Unwissende. Sag einfach zu ihnen: Ich habe für euch Frieden gebracht und meine Botschaft ist Frieden. Und das wird immer meine Botschaft bleiben. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah hat dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam diese Botschaft gegeben im heiligen Koran, dass wenn du die Nicht-Muslime siehst, dann sag ihnen einfach, dass du ihnen die Botschaft des Friedens geben willst, damit auf der Welt Frieden etabliert wird. Wenn der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dieses Gebot bekommen hat, dann ist es ein Gebot, das für jeden Muslim notwendig ist. Es ist unsere Pflicht, auch in dieser Situation, dass wir Frieden verbreiten, wie der verheißene Messias der Islam gesagt hat: Wenn das Schwert gegen den Islam erhoben wurde, dann nur um Frieden zu etablieren. Steht außer Frage, dass der Islam irgendwo gelehrt hätte, dass jemand, der dir nicht glaubt, dass du ihn töten sollst oder dass du Gewalt anwenden sollst. Wenn ein muslimischer Führer durch seine Taten
dies leugnet, dann und sie sagen, dass sie Frieden etablieren, dann ist das nicht der wahre Islam, den diese Führer an den Tag legen, sondern das sind ihre egoistischen Ziele. Oder das sind die egoistischen Ziele der Großmächte, die den Islam verantwortlich machen und sagen, dass der Islam dies lehren würde. Aber Allah hat als Zeichen derjenigen, die Wahrgläubigen sind, gesagt, wenn Unwissende sie ansprechen, dann sagen sie Salam. Sie streiten sich nicht, sondern sagen, wir beten für euch für Frieden. Das ist die koranische Botschaft. Und das ist die Botschaft, die auf jeder Ebene Frieden verbreiten wird. Jeder von uns und vor allem die Jugendlichen dürfen niemals ein Minderwertigkeitsgefühl haben, denn es ist allein der Islam, der der Welt Frieden geben kann, und es ist nur der heilige Koran, welcher in der Lage ist, Extremismus zu bekämpfen und wahren Frieden zu verbreiten. Jeder hat die Pflicht, diese Lehre zu verstehen und diese Lehre auf sich zu implementieren. Sie sollten dieser Lehre folgen und wie der verheißene Messias al-Islam gesagt hat, durch unsere wahren Vorbilder müssen wir der Welt zeigen, dass heute wir dafür von Allah eingesetzt wurden, um den heiligen Koran zu beschützen. Die gute und richtige Erklärung des heiligen Koran wurde uns gegeben, und das ist auch ein Mittel des Schutzes des heiligen Korans. Dafür hat Allah in dieser Zeit den verheißenen Messias al-Islam geschickt. Und wir haben die Möglichkeit bekommen, an ihn zu glauben, und so wurden wir auch zu den Mitteln, die diesen Schutz gewährleisten. Jeder Ahmadi hat also die Pflicht, diese schöne Lehre des Islams auf der Welt zu verbreiten, und jeder Ahmadi, junge Mädchen, Mann und Frau, muss dafür sich bemühen. Die Welt befindet sich am Rande der Feuergrube, und jederzeit kann diese Situation sich so umändern, dass diese Welt dort hineinfällt in die Feuergrube. Um die Welt zu retten, ist es unsere Aufgabe, dass wir Frieden verbreiten, und jeder Ahmadi ist verpflichtet und nur er kann dies tun. Dafür muss man sich bemühen, und das Wichtigste dabei, um dies zu erreichen, ist die Bindung zu Allah, die Beugung vor ihm, Gottesfurcht, die Gottesfurcht in den Herzen zu etablieren. Nur dann können wir uns und unsere Nachfolgerschaft Frieden gewähren und auch der Welt Frieden gewähren. Für eine solche Situation hat der verheißene Messias auch gesagt, es ist ein Feuer, aber alle werden von diesem Feuer gerettet werden, die an den wahren Schöpfer und an den Gott voller Kräfte glauben. Wir müssen also unseren Glauben an jenen Gott stärken, der alle Kräfte besitzt und Mächte besitzt. Und wir müssen die Liebe zu Gott stärken. Möge Allah uns dazu die Kraft geben. Und auch den Menschen in der Welt die Vernunft geben, dass sie Gottes Ruf hören und sich beschützen vor der Feuergrube und vor der Zerstörung. Nach den Gebeten werde ich ein Janaza Hazir und 2 Janaza Raib verrichten. Janaza Hazir ist von Anayatullah Ahmadi Sahib, der am 9. Dezember verstorben ist. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er war Muballigh Silsila lange Zeit. Sein Vater hieß Allah Bakhsh Sahib.
und er war der Besitzer von Qadian Allahabad Steam Press. Anayatollah Ahmadi Sahib wurde im Januar 1920 geboren. Im Alter von 5 Jahren kam er nach Qadian, Talim Islam Qadian, und hat 1936 seine Lehre, seinen Realschulabschluss gemacht. 1939 hat er in Ostafrika gearbeitet bis Juli 1946. Im Alter von 24 Jahren, 1944, hat er Waqf gemacht und im Juli 1946 hat er angefangen in Ostafrika als Muballigh zu dienen. Bis Dezember 1979 hat er dort gedient. Von 1946 bis 1973 hat er 23 Jahre lang außerhalb von Pakistan als Muballigh gearbeitet. 4 Jahre in Kenia, 18 Jahre in Tansania gearbeitet und dann bis zu seiner Rente in Pakistan, Sialkot und Jang als Murabbi Zilla gearbeitet. Er hat 4 Töchter und 3 Söhne. Habibullah Ahmadi, sein Sohn, ist auch als Waqf Zindagi tätig. Als Anayatollah Ahmadi Sahib in Tansania war und im Jahre 1947 der zweite Kalif, Hazrat Khif Masih Sani Radhiyallahu Ta'ala Anhu, Sheikh Mubarak Ahmad Sahib, um ihn zu unterstützen, einige Muballighin sandte, war auch Anayatollah Sahib dort unter diesen Muballighin und er hat verschiedene Dienste geleistet. Als die Übersetzung des Heiligen Korans in Swahili geschah durch Sheikh Mubarak Ahmad Sahib, hat Hazrat Khif Masih Sani auch ihn zur Unterstützung geschickt, Chaudhry Anayatollah Sahib und Maulana Jalaluddin Sahib Kamar. Ebenso, er hat also auch die Möglichkeit bekommen, für die Übersetzung ins Swahili des Heiligen Koran zu arbeiten. In Darussalam war er Missionary in Charge 3 Jahre lang. Einmal ging er in eine Jamaat, um das Gebet zu leiten, auf dem Fahrrad. Und die Ahmadis sagten, dass einige Menschen ihn die Moschee anzünden wollen, deswegen sollen sie nicht nach Bengali gehen. Und er sagte voller Mut, ich werde auf jeden Fall gehen. Und er setzte seine Reise fort auf dem Fahrrad. Und auf dem Weg traf er einen Chief von Bengali und er hielt an und wollte, dass er mit dem Auto weiterfährt. Aber er sagte, nein, ich werde mit dem Fahrrad weiterfahren. Aber der Chief bestand darauf, deswegen ging er in das Auto rein. Und der Chief brachte ihn in das Dorf. Und auf dem Weg sagte er zum Chief, dass im Dorf dieser Zustand herrscht. Und der Chief versammelte alle Menschen und sagte, das ist unser Gast. Und wir können den Gast niemals schlecht behandeln. Und ich werde das nicht zulassen. Und ich werde ihm helfen. Und auch den Imam, der dies vorhatte, sagte er, dass er dies unterlassen solle. Und er wollte sogar hinter ihm beten. Als die Zeit des Gebets war, hat der Chief hinter Anayatollah Sahib gebetet. Und die Leute waren dann sehr begeistert. Er hat auch viele Kontakte gehabt. Möge Allah seine Ränge erhöhen und auch seinen Kindern die Kraft geben, mit der Jamaat und mit dem Khilafat Treue zu erweisen. Das zweite Janaza Raib ist Bashir Ahmad Sahib Darwesh Qadian. Er ist im Alter von 87 Jahren am 7. Dezember verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maulvi Bashir Ahmad Sahib schreibt in seiner Autobiografie im Badr, dass ein Freund von ihm nach Qadian kam. Ich war in Dera Baba Nanak und war auf der Suche nach einer Arbeit, als ich von dem Freund hörte, dass ich in Al-Fazl arbeiten möchte und du sollst an meiner Stelle dort arbeiten. Und er ging nach Qadian und er sagte, er fing an dort zu arbeiten. Als ich nach Qadian kam, wusste ich nicht so viel über die Ahmadiyyat und ich sagte zu einem Nicht-Muslim, dass er mir doch eine Moschee zeigen soll, die nicht den Qadianis gehört. Und er zeigte mir den Weg zur Masjid al-Aqsa. Ich ging dorthin, dass es eine große Moschee war und jemand betete dort, las die Rezitation des Heiligen Koran und ich war sehr erfreut, dass es eine schöne Moschee ist, die wir hier haben und ich möchte nicht in die Qadiani-Moschee gehen. Und eines Tages erfuhr ich, dass dies auch die Moschee von Ahmadis ist und ich ging dann auch in die Moschee der Ahraris, aber als ich den Zustand sah, dachte ich, nein, ich werde jetzt immer in der Ahmadi-Moschee beten. Und dann lernte er einen Ahmadi-Freund kennen und er machte ihn mit der Jamaat bekannt und gab ihm Tabligh Hidayat, das Buch und weitere Bücher und er sagt, dass er dann die Möglichkeit bekam, die Ahmadiyya zu akzeptieren. Im Jahre 1947, als das Land geteilt wurde, hat das Muslim Maud radhiyallahu anhu gemäß seiner Anweisung kam Khodam, um die Zentrale zu beschützen. Auch er kam dorthin und Allah gab ihm die Kraft, ein Derwisch zu sein. Nach dem Bett, sagt er, sind meine Eltern und meine Freunde gegen mich gewesen und nach der Teilung des Landes wurde mir auch gesagt, dass ich mit ihnen gehen soll und sie bedauerten, dass ich Ahmadi bin. Aber ich leugnete immer diese Angebote ab und meine Eltern versuchten sehr viel dafür, aber ich wollte den Glauben der Welt vorziehen. Und er sagt, meine Mutter ist auch blind geworden aufgrund dessen. Im Jahre 1952 hat er in Hyderabad geheiratet, Tochter von Suruddin Sahib. Und er hat 2 Söhne, Shoaib Ahmed und Mahmud Ahmed Sahib. Shoaib Sahib ist Waqf-e Zindagi Nazir Baitul Mal Kharch in Qadian. Ein Schwiegersohn ist auch Waqf-e Zindagi. Er hat als Missionar in den Dörfern gearbeitet und war ein enthusiastischer Muballigh. Er schrieb auf den Tafeln, dass der Imam Mahdi gekommen ist und dann machte er Tabligh. Und er hat auch die Möglichkeit bekommen, in verschiedenen Büros zu arbeiten. Er war auch Manager von Al-Badr. Auch in der Langarkhan hat er gearbeitet. Da hatte er auch große Kontakte mit verschiedenen Behörden und wurde auch geehrt und er kam trotz seines Alters immer in die Moschee, um das Bajamaat Namas zu beten und auch am Tage seines Ablebens, seines Todes hat er in der Moschee gebetet, in dem alten Teil der Masjid Mubarak vor allem. Er hat viele Träume und Wahrträume und Visionen gehabt. Und viele neue Waqfine Zindagi Jugendliche haben auch von ihm gelernt, möge Allah seine Ränge erhöhen und auch seinen Kindern die Kraft geben, dass sie auch seine Gebete erhalten. Drittes Janaza ist von Kanta Begum Sahiba von Orissa, die von Dr. Tariq Ahmed Sahib, Nur Hospital Leiter Qadian, seine Mutter. Sie ist am 16. Oktober verstorben, Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Eine sehr einfache, dankbare Frau. Aufrichtige und rechtschaffene Frau, die ihre Kinder sehr gut erzogen hat. Ihr Mann war
an einer kleinen Beschäftigung als Beamter tätig und hatte nicht so viel Geld, aber sie diente sehr stark und er gab ihr auch immer die Möglichkeit zu dienen. Möge Allah ihre Ränge erhöhen und auch ihre Wohltaten in ihren Kindern weitergehen lassen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر